Zumindest stimmt die Reihenfolge, ob's hoch oder runter geht. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würd ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. OT, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Männer, ihr habt doch wirklich schon bei der Arbeit mit so viel verhaltensauffällige Leut zu tun. Warum macht ihr in der Freizeit auch noch euer Herz und euer Seele kaputt? Alex, mit dem Eintritt in die Band hast du deine Seele dem Teufel verkauft. Was sagst du jetzt, 6 Jahre später und ungefähr 20 Kilo mehr und noch ungefähr 2 Zentimeter von einem absoluten Nervenzusammenbruch entfernt? Jetzt weiß ich, dass der Teufel ganz schön bärtig ist und Schorle trinkt. Und keine Gitarre spielen kann. Genau. Aber es sieht geil aus, Monchi. Ah, ich bin der geborene Rockstar. Ich find, das sieht wirklich geil aus mit der Gitarre. Weißt du, was er grad simuliert, Alex? Er simuliert grad die Hunde und Katzen, die jetzt eigentlich vor der Tür sitzen müssten und Ja, es könnte auch sein, dass seine Mama das guckt und dann Angst hat, ihn einzuladen zur Weihnachtsfeier. Der drückt sich so vor der Family-Feier. Weißt du, was ich noch vermiss, Christoph? Nee, sag mal. Alex, hast du eine Idee, was ich vermiss? Gitarrist. Es ist bald Weihnachten. Natürlich wünsch ich mir einen Gitarrist. Der Harry wieder her. Der Harry ist die Woche nicht da. Aber ich wünsch mir, dass mir vor Weihnachten, nee, dass unter jedem Weihnachtsbaum, meine Vision ist, warte mal, ich mach. Meine Vision ist, unter jedem Christbaum der schönen, schönen Pfalz oder auch außerhalb der Pfalz. Ein Akkordwechsel. Was? Akkordwechsel? Ja. Soll ein Akkordwechsel liegen? Ein Akkordwechsel liegen. Ein Feinripp-T-Shirt liegen. Das wär doch was. Das heißt, wir strengen uns an, den Shop wieder zu eröffnen. Und dann könnt ihr ganz fleißig kaufen. Und unseren Alex schreibt euch eine Rechnung. Nee, das macht's automatisch. Der Franken steigt aus der Band aus bis Januar, dann geht's wieder weiter. Nein, Quatsch. Wir gucken, dass ihr bis Heiligabend euer Zeug unterm Christbaum habt. Wir werden dazu euch auch noch mal schreiben, wann dann die letzte Bestellung da sein muss bei uns. Wann der Shop aufgeht. Und wann der Shop aufgeht. Genau. Und dann wünschen wir euch viel Spaß beim Shoppen. Ihr wisst, arme Heisler wie mir, wir brauchen euer Geld. Damit wir wieder unser Proberaum Miete bezahlen können. Und außerdem, guckt mal, ist leer. Fast leer. Ist leer. Ist leer. Ist leer. Habt ihr das wirklich gefressen in einer Probe? Hey, jetzt mal wirklich, das ist schon eine schwere Zeit, hör auf, bitte. Wir haben noch nicht einmal angefangen. Schimpf nicht mit uns mehr. Stimmt, wir haben nicht mal angefangen. Oh. Was ist verletzt, ja. Alla, sag schnell gute Nacht, bitte. Gute Nacht und gesund. Bleibt gesund und kommt gut in die nächste Woche. Wir sehen uns am 4.12. Stand heute. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Das sieht sehr nachdenklich aus, Monchi. Wir haben eine geile Atmosphäre hier im Proberaum. Ja. Eine schöne Atmosphäre. Ja. Wir haben den ganzen Druck rausgenommen mal. Ja. So langsam geht's auf die Weihnachten zu. Macht euch nicht kaputt. Macht euch nicht kaputt. Das ist unser Botschaft jetzt. Das ist unsere Botschaft. Nee, wie geht es? Liebt euch und vermehret euch oder so. Ja, die Zeit ist jetzt gut. Die Zeit ist gut. Die Zeit ist wirklich gut. Man hat sowieso keine Zeit für Konzerte. Ja. Keine Zeit für keine Dates. Keine Dates. Man kann sich nirgends treffen. Man muss sich aber auch nicht treffen. Man muss sich auch nirgends treffen. Warum? Ja. Wieso muss man sich nirgends treffen? Manchmal ist man sich selber genug, sich selber. Echt? Und die letzte Feinripp-CD. Ah. Ich würd sagen, jetzt ist die Zeit, vor Weihnacht, um besinnlich nochmal zu werden. Und zum Beispiel die Schalala-CD mal wieder durch. So, mal ehrlich, wann habt ihr das das letzte Mal gemacht? Wann hast du das letzte Mal gehört? Gerade eben. Wie oft hast du sie angehört? Insgesamt? Insgesamt. Kann ich nicht zählen. Also ich hab sie mindestens fünfmal gehört. Ja. An einem Stück. Aber wenn ihr eurer Schwiegermutter noch was zu Weihnachten schenken wollt, dann geht bald auf unseren Webshop und dann kauft ihr euch die CD für eure Schwiegermutter. Es sind noch ein paar da. Es sind noch zwei, drei da. Also macht eurer Schwiegermutter e scheeni Freed. Die greint unterm Christbaum. Die wird greine. Dein ja? Ja, ich auch. Du auch. Also von daher, besinnliche Vorweihnachtszeit. Seid brav.